sagt mal ehrlich wie lange ist das her dass wir die fest gehört haben die fest hat neun clip ich weiß gar nicht ob er noch bei gas gold da ist der war doch glaube ich bei gas gold wenn ich mich nicht täusche so ich habe lange schon lange keine songs von ihm gehört ich weiß es gab so eine zeit wo ich ihn stark verfolgt habe mittlerweile nicht mehr so ich habe so das gefühl gehabt der ist von der bildfläche verschwunden jetzt hat er einen neuen clip lass uns das mal anschauen zusammen kommen kirl da jetzt ist der bäscher ist doch nicht oder nicht aber auch nicht da конечно das ist so süß что никогда не будешь спать с другими девушками я тебя услышал нет скажи что ты обещаешь ты обещаешь нет ты ты обещаешь вот она уже это да кирилл стэдик по фоллиг тем степен факт ich könntest du niemals mehr mit einer anderen frau schlafen also ja ich glaube das ist eine sehr gründige situation ich liebe dich aber wenn sie рядом sind nicht ich liebe dich aber nicht jeden Tag ich liebe dich aber nicht jeden Tag ich meine einfach nur kurz sitzen halbhase auf dem Sonne schlafen wie batat mir das nicht garmisch schlafen wie marmellat ich sprauchte вроде бы ich bin sicherlich ich bin gleich in Taxi aber doch mal ein bisschen meine Frau ist eine kleine sie hat sofort zwei pusten ich bin ein sniper aber ich schrauchte sie sie In Europa ein Samokat, Elektrocar. Ich habe vergessen, wo ich bin und wer ich bin. Wenn du das Geld hast, dann hast du dir lange Zeit. Ich bin ein Rott, ich bin ein Rott. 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 In der Halle 10,000 in der Dusche klingt, T-Fest, gut. Habe ich irgendwas verpasst? Seit wann macht T-Fest so eine Art der Musik? Das ist ja ein richtiger Rap. Ich schau, dass ich sie nicht mehr sehen kann. Ich bin ein Rott. Sie fragt, ob wir die Familie oder die Schuhe. Ich weiß nicht, was ich in dir gefunden habe. Schau auf mich, ich bin kein Jackpot. Meine Freunde, die Kugel, ich bin ein Rott. Du hast mir einen Rott, aber ich bin ein Rott. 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 Ich kann ein Rott. Ich bin ein Rott. Ich kann dir bep перев Ich kann nichts mehr machen und nicht mehr machen oder sich nicht sch deshalb auf твоust. Ich verlese, da sind die Stadt, die meine Sicht verschleift. Ich muss ihn nicht entscheiden, dass du so wie wir sind. Wir sind unsere Freunde, ja was du selbst. Wir nicht Familie, wir nicht Familie, wir nicht Familie. Ich einfach, Ich versuche hier. Wir sind die Familie, wir nicht Kinder, wir sind Freunde. Ich versuche hier einfach, Ich versuche hier. Ich habe die ganze Zeit überlegt, woran mich so ein bisschen sein Gesicht erinnert. Er hat so einen Gesichtsausdruck wie bei Plan B. Kennt ihr diesen Musiker Plan B? Ich zeige euch das mal. Er hat einen grandiosen Song. Der Song heißt She Said. Hier, das ist Plan B. Okay, sein Gesicht von T-Fest ist jetzt gerade ein bisschen quadratisch. Das liegt aber daran, dass ich das Bild hier so klein gemacht habe. Aber der sieht ein bisschen wie Plan B. Ich bin überrascht, dass T-Fest so einen Song gemacht hat. Vielleicht hat er in der Vergangenheit auch schon ähnliche Songs gehabt. Ich habe schon lange seine Songs nicht mehr gehört. Ich muss ehrlich sagen, mir gefällt nicht so sehr der Song. Gefällt mir einfach nicht. Aber mal gucken, was noch in der Zukunft kommt. Neu-Sku-Schlampen sind auf Maniküro-Looks. Haben mehr Farben auf den Fingern als auf Bacom-Futti-Loops. Gucci-Tiffi wie auf Fashion-Rig. Klamotten Second-Een. Sie tragen Body-Back im Wert eines Happy Meals. Durack, Bandana, Gang-Clips, Montana. Cash, Money, Flow und Gay-Band von Blendern. Deine Daytona ist leider fatal. Deshalb kommst du zu all deinen Shootings zu spät. Ich bin ein bisschen zu spät.